Auf dem Lande gibt es viele gute Sachen, aber für Moritz zählt nur eins, das neue Brekkis-Landleben. Das es mit kernigem Getreide, wertvollem Gemüse und frischem Fleisch besonders lecker zubereitet. Bei so viel herzhaften Zutaten schmeckt Brekkis-Landleben eben wie ein Tag auf dem Lande. Da kann keine Katze widerstehen. Vielen Dank.